Es ist Mitte April 2020. Der Vincent Fournier ist seit Anfang März hier in der Kartausittingen an der Arbeit. Untergebracht ist er in einer von diesen alten Mönchszellen. Da wohnt er und arbeitet er an der Himmelsleiter. Heute ist es soweit. Er klebt die letzten Brettchen an, ganz oben am Rebberg. Das Werk ist vollendet. Oder zumindest fast. En avant marche. Nous allons coller ces 4 dernières, diese 4 letzten Stufen. Et voilà. Jetzt ist die Himmelsleiter fertig. Was geht dir durch den Kopf oder durch das Herz, wenn du jetzt da oben stehst? Ja, ich bin sehr zufrieden, dieses Projekt zu Ende zu bringen. Und ich glaube, dieses Projekt hat viele Ansichten, Möglichkeiten und es ist sehr einfach. Das ist eine Linie, eine blaue Linie, die zum Himmel gehen will. Und es ist sehr reich, wie die mystische Glaube ist. Es hat viele Sachen zu sagen. Es gibt Feste, es gibt Christus, es gibt Leute, die diesen Weg gegangen sind. Es sind Heiligen und es sind Farben und es sind die Leute auch, die diesen Weg gehen. Die Heiligen sind wie wir Leute, die diesen Weg gebraucht haben, die christliche Glaube, um nach dem Himmel zu gehen. Um eine Analogie zu machen mit Kunst und Glaube. Man kann über Rebellen, über Sport, über Coronavirus mit Kunst etwas sagen, aber wir können auch mit unserem Schatz, christlichen Schatz, etwas ausdrücken. Und das ist, was ich hier gemacht habe. Gibt es eine Treppenstufe, die dir besonders am Herzen liegt oder die auf eine spezielle Art und Weise entstanden ist? Ja, zuerst, es fehlt hier heute
ein Brettchen da, denn ich habe eine Heilige, die ich ihr zeigen wollte und die ist noch nicht gekommen. Sie ist gekommen, ich habe versucht, sie zu malen, aber es geschah nicht, es ist nicht gut gekommen, wie zum Beispiel bei der Heilige Thomas, wie ich erzählt habe. Thomas hat mich geweckt einmal in der Nacht und ich musste ihn machen und er ist da. und diese Heilige, die ist noch nicht da, so es ist eine Fragezeichen für mich. So, das ist noch eine Sorge, aber es sind viele Treppen, die ich sehr gern habe. Zum Beispiel die von das Herz Jesus mit einem Glas, rotes Glas, und habe ich sehr gern. Ja, es sind viele gute Brettchen, die nicht Figuren haben. Es sind viele, die nur blau, aber wenn man sie genau anschaut, sieht man, dass es sind verschiedene blaue. Es ist wie ein Monochrom, eine Monochrommalerei, die in sich selbst unterschiedliche Farben hat, transparent, und es spielt mit der Struktur vom Holz. Das erste Mal, dass ich hier nach Rittingen gekommen bin, in der Kirche war ich war sehr beeindruckt von dieser blaue Plaster. Es ist wie Wind oder es sind Dekorationen in hellblau bemalt. Und es war für mich sehr beeindruckend, das zu sehen, und sehr frei und sehr. Ich fand das sehr schön. Und 3 Tage später habe ich gedacht, ja, ich muss etwas mit diesem Blau von der Kirche machen, und die Möglichkeiten waren groß, denn es sind so viele Stufen hier, aber ich habe gesagt, okay, ich nehme diesen Blau, diese Idee von Blau, und ich mache eine blaue Treppe. In der Kirche steht dieser Schrift in der Mitte auf Lateinisch. Es sagt einfach übersetzt, dass Gott ist in diesem Ort, in Wahrheit. Oder? Diesen Satz auf Lateinisch hier ganz oben gebracht. Denn Gott ist im Himmel, Gott ist hier, genau hier, wo wir sind, denn wir sind eigentlich, unser Körper ist der Tempel von von Gott. So wir erleben, wir leben Gott, wo wir sind eigentlich. Und ich wusste nicht, was ich hier oben bringen sollte noch. Dass die Leute, wenn sie auch kommen, dass sie haben das Gefühl, dass sie erreichen etwas. Aber mit viel Meditation oder viel Gedanken, nein, ich muss versuchen, den Leuten zu sagen, dass der Weg ist wichtig. Es ist ein geistlicher Weg eigentlich. Und wo wir sind, ist Gott. Unsere christliche Kultur ist sehr reich in Bilder, in Klosters. Es gibt Kloster überall hier in der Nähe, und es sind historische wichtige Orte. Und diese Orte tragen etwas von der Menschheit, von der tiefen Menschheit. Und
und dieser Weg ist eigentlich eine Erinnerung an wichtige Leute, an wichtiges Wunsch des Menschen immer weiter zu kommen. Und ich hoffe, dass die Leute, die hier auch kommen, sind plötzlich einmal berührt von einem Satz oder von einer Figur, es bringt ein Fragezeichen. Aber und es ist schon gekommen, denn zum Beispiel eine Frau, die hier arbeitet, hat mir gesagt, dass es ihr sehr gefällt und sie möchte, dass ich ihr erkläre. Und das ist für mich, was ich wünsche. Es ist nur es bewegt etwas im Herz. Voilà, im Herzen von Leuten. Ich weiß es nicht, etwas, die erstaunt sind oder die kommen zum Beispiel zu Maximilien Kolbe, die kennen ihn nicht. Es ist eine Stern, jüdische Stern. So, warum? Maximilien Kolbe ist einfach zu erinnern, Maximilien Kolbe, und vielleicht werden sie suchen, wer war der. Kurt, der Gärtner, ist immer hier in der Nähe und so, und wir haben immer uns getroffen da und einmal, wenn über 60 Brettchen schon platziert, geklebt waren, ist zu mir gekommen und hat gesagt, Vincent, das ist ein Weg der Kontemplation, das, was du machst. Und ich bin ganz einverstanden. Es ist nicht die Kontemplation, aber es ist eine kleine Tür, eine ganz kleine Tür, um in diesen Kontemplation, die Kontemplation ist die Unité mit Gott. So, es ist eine kleine Tür, um das zu suggerieren. Je ne sais pas comment on dit. Reichen? Zu reichen oder an den Leuten zu denken zu lassen. Dass es gibt etwas, die in den Menschen, es gibt die Ewigkeit. Vincent, jetzt musst du uns noch verraten, welches ist die Heilige, die jetzt noch fehlt? Alle die Heiligen, die hier sind, kenne ich ganz gut das Leben von diesen Heiligen. Aber eine, die ist Ida von Toggenburg. Ich weiß, ich habe zwei. Sie ist immer mit einem, wie sagt man, einem Hirsch. Ja. Und ich habe Mühe, den Hirsch zu malen. Es war okay, aber es war nicht meine Unterschrift als Zeichnung oder Malerei. Es war gut für eine Illustration, aber ich habe 3, 4, 5, 6 Mal gemacht. Aber ich weiß nicht, ob der Hirsch muss weg aber sie ist, dieses Brettchen ist in der Klause noch und vielleicht werde ich mehr über ihres Leben erfahren. Ich weiß schon ganz und groß, was passiert mit ihr, aber was ist
seine Botschaft und was hat sie wirklich gemacht. Geistliches Leben. Gestern war ich wieder auf dem Internet, um zu suchen, und in einem Bild habe ich gesehen, dass sie einen Rosenkranz hatte. Ich will ein bisschen mehr erfahren, warum und was. Und dann vielleicht wird sie kommen. Und vielleicht hast du mir nicht diese Frage gestellt, um sie kommen zu lassen.